Weißt du, ich meine... Ja, die sind ziemlich auch blöd, man hat so einen Quatsch, aber... Ja, immer wenn wir bei dem sind, Alter, können wir irgendwas mitgehen lassen. Das finde ich richtig geil und... Ja, letztes Mal, die Kaffee-Marschene war auch ganz innen, gar nicht schlecht. Ja, eben die... Endlich sind wir da, du... Ja... Oh, was? Brauch mal auf hier mit... Mann, heiz, Maul, das ist doch scheißegal, Alter, wenn ich die Karre von dem Idioten ramme. Das sieht sowieso scheiß aus. Ist sowieso nur Kaifers Karre. Klasse, fahr nochmal dicht dran, du. Super. Meine Fresse... Wieso muss der Kaifer hier diese Scheiß-Häcke hinbauen, nachher? Fuck. Erstmal ausnutzen, jetzt hier und so. Da war's mit Lut, ja. Ja, der ist schon Kaifer. So'n Scheiß. Kannst du dich so'n Scheiß-Kaifer-Kacke hier mitnehmen, ey? Meine Fresse, Alter. Das dauert zu lange. Scheiße, ja. Klasse. Lila, ich hab Hunger. Wir haben jetzt in der Facke Köche, ja? Da ist wieder nichts. Da hätte nichts wieder auf uns gemacht. Kaifers! Ja, blendern ist es. Kaifers Lust, Spaß, mach das. Hallo, hallo, jetzt wird gespielt. Hallo! Sie sind da! Sie sind da! Nila, für dich! Eine Klopwart, das magst du auch so sehr. Und Jan ist hier, weil er immer so oft kommt. Vielen Dank! Oh, die Scheiße! So, ich mach voll! So blöd, oder was? Scheißidiot, echt? Scheißidiot, echt? Scheißidiot! Ja, nehmt euch ruhig, nehmt euch ruhig. Die haben nichts noch für euch gekauft. Geht schon mal in den Garten, es kommt da nach. Ja, doch, ich glaube ja. Ja, Johannes. Das ist jetzt meine. Oh ja, gern. Kannst du haben. Das Essen ist auch... Das Essen ist ein bisschen... Das ist jetzt fertig. Das war geil, wie bei den Idioten hier auskommt zu haben. Hey! So, Hautbänder. Meier ist doch der Eins. Dem Serrano. Mit dem müssen wir nicht gut Pirschen essen. Er ist fertig mit dem Kopf. Also, ich weiß nicht, ob du jetzt weißt, was ich meine. Aber hier mit seinem Scheiß so gut wieder, wie er auftaucht, ne? Hat nicht mal Essen vorbereitet oder so. Das ist das Ding, was mich am meisten aufregt hier. Weißt du, komm hier hin. Der Essen ist doch nicht mal fertig. Ja, weißt du, kommt der ja frech an. Mit seiner scheiß schwulen Entschuldigung hier. Mit seiner Clubmate. Scheiße. Leergesoffen die Pisse. Scheiße ist ja. Dir gibt da so einen hässlichen Pokal, weißt du. Steht sie hier hinten. Ich sag dir... Pass auf, nee. Nee, ich sag dir jetzt mal was. Ich sag dir jetzt mal was. Der fällt bald noch mal schön auf die Schnauze. Der fällt auch noch mal richtig auf die Schnauze. Das sag ich dir. Pass auf, wenn ich schon mit dem Essen fertig ist. Guck mal. Katze, ja. Die Schnauze! Der Nila schläft ja! Wie süß! Hey Nitz! Nila! Komm runter, ich hab lecker Gulasch! Mensch, holst du mal! Ich bring's dir hoch! Mensch! Es lohnt sich doch immer wieder den Keimer abzufüllen! Weiß ich doch! Klasse! Irgendwie tut's mir auch ein bisschen... Nein, aber das tut mir überhaupt nicht leid! Klasse!